Guten Morgen, meine liebe Klasse. Ich habe heute eine tolle Nachricht für euch. Ihr habt im letzten Mathe-Test einen Durchschnitt von 2,0 gehabt. Deswegen hatte ich euch ja eine Belohnung versprochen. Und jetzt habe ich endlich eine Belohnung. Wir machen ein Lagerfeuer. Hurra, das klingt ja toll. Ich freue mich sehr darauf. Wie ihr euch denken könnt, wird auch die Klasse 3b mit dabei sein. Wir werden viel Spaß haben. Das heißt, dass Ben und Hassan auch dabei sein werden. Oh ja. Ganz sicher werden die beiden wieder Quatsch machen. Jasmina, ich habe in Pakistan immer am offenen Feuer mit meiner Familie zusammen gegessen. Meine Familie und ich waren letztes Jahr campen. Dort haben wir auch am Lagerfeuer gespielt und gegessen. Ben. Ich habe da mal eine Frage. Schieß los, mein Bruder von einer anderen Mutter. Ich habe leider keinen Babysitter für Horst gefunden. Oh nein, musstest du ihn etwa mitbringen? Ja, und er braucht viel Liebe. Ich kann ihn nicht die ganze Zeit in meiner Hosentasche lassen. Hassan, ich werde dir beistehen und helfen. Du hättest bestimmt das Gleiche für Helmut und mich gemacht. So, jetzt haben wir es geschafft. Frau Lehmann denkt, dass wir auf dem Naturklo sind. Ja, genau. Und der Moment ist einfach perfekt, um Horst jetzt ein bisschen Luft schnappen zu lassen. Geh du mutiger Grashüpfer, hüpf umher. Ich warte am Lagerfeuer auf dich. Findest du denn das Lagerfeuer genauso romantisch wie ich? Oh ja. Wir haben wirklich Glück, dass wir so eine Zeit miteinander verbringen können. Ich habe da etwas auf dem Herzen dir. Darf ich dir ein Geheimnis erzählen? Aber natürlich, meine liebe, beste Freundin. Du kannst mir alles erzählen. Da gibt es also einen Jungen. Oh, ich fange nochmal von vorne an. Beruhige dich doch erst einmal. Ich höre dir zu. Sag es mir, sei mutig. Also da gibt es einen Jungen. Ich glaube, ich liebe ihn. Die ganze Zeit denke ich an ihn. Oh, wirklich? Wer ist denn der Junge? Kenne ich ihn? Ich freue mich sehr für dich. Ja, du kennst den Jungen.
Er ist aus der 3b. Es ist Ben. Ben? Wirklich? Er ist so lustig und nett. Er war auch noch nie gemein zu mir. Er ist so hübsch und sein Humor ist genau wie für mich gemacht. Ich warte immer, bis ich ihn sehen kann. Du solltest es Ben sagen. Wenn er es weiß, kann er mit dir vielleicht sogar zusammen sein. Horst, halte aus, ich komme. Oh nein, bitte nicht verbrennen. Ich muss jetzt was tun, sonst verbrennt Horst noch. Oh mein Gott. Ich glaube es nicht. Jasmina, du hast gerade meinen Horst gerettet. Er wäre ins Feuer gehüpft und verbrannt. Aus Horst wäre ein Grashüpfer geworden. Ich hätte Horst niemals angefasst. Aber ich wusste, dass du Horst sehr liebst. Deswegen habe ich direkt angefangen zu rennen und Horst in Sicherheit gebracht. Ich habe niemals daran gedacht, dass jemand für mich sogar ins Feuer greifen könnte. Jasmina, du hast heute nicht nur Horstes Leben gerettet, sondern auch mein Herz gestohlen. Ich möchte mich bei dir bedanken. Komm bitte morgen mit mir zum McDonald's. Natürlich, lieber Ben. Ich werde mich vorbereiten und mit dir zum McDonald's gehen.